절망에서 소망의 꽃을 피우는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte, wo in der Verzweiflung Hoffnung blüht. 여러분 안녕하십니까? Hallo alle zusammen. 아빠와 딸이 함께하는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte erzählt vom Vater und Tochter. 지난 주말 잘 보내셨습니까? Haben Sie die vergangene Woche gut verbracht? 지난 주말은 부활절이었습니다. Das Wochenende dieses Mal war Ostern. 예수님이 십자가에 못 박히시고 3일 만에 부활하신 날이었습니다. Jesus wurde am Kreuz gekreuzigt und nach 3 Tagen ist er dann auferstanden. 그날은 우리 그리스도인들에게는 아주 특별한 날입니다. Und dieser Tag ist für uns Christen ein sehr besonderer Tag. 여러분 왜 예수님이 십자가에 못 박히셨습니까? Warum wurde denn Jesus am Kreuz gekreuzigt? 로마서 4장 25절에 보면 In Römer Kapitel 4, Vers 25 steht, 예수는 우리의 범죄함을 위하여 내어줌이 되고 Jesus, er wurde für unsere Sündtaten hingegeben 우리를 의롭다 하심을 위하여 살아나셨느니라. und um uns gerecht zu nennen, ist er dann auferstanden. 예수님이 십자가에 죽으신 이유는 Der Grund, warum Jesus am Kreuz sterben musste, 우리의 죄를 예수님이 다 담당하셨기 때문입니다. ist, weil er unsere Sünden auf sich geladen hat. 여러분 세례 요한이 마태복음 3장에 보면 세례 요한이 요단강에서 세례를 주는 사건이 있는데요. In Matthäus Kapitel 3 tauft dann der Täufer Johannes Jesus. 여러분 아시다시피 세례 요한은 회개의 세례를 베풀었습니다. Und wie Sie wissen, Johannes der Täufer hat dann die Buße getan. 너희들의 죄를 인정하고 Ihr müsst eure Sünde anerkennen 죄를 자백해라. und ihr müsst eure Sünde auch erkennen. 죄에서 돌이키는 회개의 세례였죠. Und das war ja die Taufe der Buße, nicht wahr? 많은 사람들이 요한에게 와서 자기의 죄를 자백하고 고백했습니다. Und viele Menschen sind dann zu Johannes gegangen und haben ihn dann die Sünde anerkannt. 근데 마태복음 3장에 보면 그 요단강에 예수님이 오시는 겁니다. Und in Matthäus Kapitel 3 können wir sehen, dass Jesus dann am Jordan war. 여러분 예수님이 무슨 죄가 있습니까? Was für eine Sünde hat denn Jesus schon getan? 근데 예수님이 회개 세례를 받으러 온 거죠. Aber Jesus war ja da, um die Taufe der Buße zu bekommen. 여러분 예수님은 죄가 없으시잖아요. Jesus, er hat ja keine Sünde. 근데 왜 회개 세례를 받아야 됩니까? Aber warum muss er denn die Taufe der Buße bekommen? 거기서 제사는 세례는 회개의 세례가 아니었습니다. Da, wo er die Taufe bekommen hat, war nicht die Taufe der Buße. 여러분 세례 요한은 구약의 마지막 대제사장입니다. Der Täufer Johannes ist der letzte Hohepriester im Neuen Testament. 여러분 누가복음 1장 In 읽어보면요. Lukas Kapitel 1, 누가는 의사입니다. Lukas, er ist ein Arzt. 의사기 때문에 아주 세밀하고 예리한 눈으로 예수 그리스도에 대하여 관찰을 했습니다. Und mit einem sehr genauen und detaillierten Blick schaut er sich dann Jesus an. 그리고 모든 사실들을 자세하게 관찰해서 데오빌로에게 적은 글이 누가복음입니다. Und er schaut sich alles ganz genau an und schreibt sich das alles auf. Und das alles ist dann Apostel Lukas. 예수님 인생에 일어났던 일들을 자세하게 살펴봤거든요. Also das Buch Lukas. Und er hat sich alles angeschaut, was Jesus in seinem Leben getan hat. 누가복음 1장에 이제 예수님의 탄생에 대한 이야기였는데요. Zum Beispiel in Lukas Kapitel 1 geht es ja um die Geburt Jesu. 예수님 탄생하시기 전에 먼저 세례 요한에 대한 이야기가 나왔습니다. Vor der Geburt Jesu kam die Geschichte von Johannes der Täufer. 세례 요한의 아버지는 사가랴였고요. Zachariah war dann der Vater von dem Johannes. 그리고 어머니는 엘리사벳이었습니다. Und die Mutter hieß Elisabeth. 예수님보다 6개월 먼저 세례 요한을 잉태하게 되었죠. Und sie wurde 6 Monate bevor Jesus auf die Welt kam schwanger. 이 세례 요한에 대해서 자세히 살펴봤는데요. Und wenn man sich das dann ganz genau anschaut, 아버지 사가랴는 아비야 반열의 대제사장이라고 나와 있습니다.
Hier steht Zachariah, der Vater, er ist von dem Stamm Abia und ist auch ein Hohepriester. 예, 다윗 시대에 참 많은 대제사장들이 있었습니다. Zu der Zeit von David gab es viele Hohepriester. 그래서 다윗이 이 제사장들을 24개의 부서로 나누었습니다. Und dann hat David diese Hohepriester in 24 Abteilungen unterteilt. 그래서 한 달씩 돌아가면서 성전의 일을 하도록 했습니다. Und einmal im Monat wechseln sie sich ab und dann arbeiten sie für den Tempel. 그게 24명의 그 대제사장들이 나왔는데요. Und da kommen 24 Hohepriester vor. 그 중에서 이제 12번째가 아비야였습니다. Und darunter ist der 12. Hohepriester, der Abia. 예, 여러분, 거기 왜 그걸 누가복음에 적었냐 하면 Und warum steht das in Lukas geschrieben? 이 아비야는 정확한 아론의 후손이라는 것을 이야기하고 있습니다. Sie wollen sagen, dass Abia ein Nachfahre von Aaron ist. 예, 이스라엘은 많은 전쟁이 있었고 침략을 받았고 나라가 빼앗긴 적이 있었습니다. Israel wurde sehr oft unterdrückt und es gab auch viele Kriege und sie waren auch mal eine Kolonie. 그래서 제사장들이 이방인들하고 피가 섞인 사람들도 많았고요. Und dann gab es auch viele Priester, die dann auch das Blut von den Heiden hatten. 예, 그리고 족보에서 정확하게 이 사람이 제사장의 후손인지 아닌지 찾아내는 것이 어려웠습니다. Und es war auch sehr schwer, im Stammbaum nachzuschauen, ob dieser Mann wirklich ein Nachfahre von einem Hohepriester ist. 예, 그래서 제사장은 순수한 아론의 혈통만 제사장이 될 수가 있습니다. Deshalb können auch nur die Nachfahren von Aaron sind, Hohepriester werden. 근데 이 세례 요한에 대하여 살펴보니까 정확하게 아비야 반열의 대제사장 그 사가랴의 아들이었습니다. Und wenn man sich Täufer Johannes anschaut, ist er dann der Sohn von Zachariah, der auch ein Nachfahre von Abia ist. 그리고 세례 요한의 엄마 엘리사벳도요. Und die Mutter von Täufer Johannes, die Elisabeth, 아론의 후손이라고 나와 있습니다. es steht auch geschrieben, dass sie ein Nachfahre von Aaron ist. 예, 그러니까 세례 요한은 정확한 대제사장 아론의 혈통을 타고 태어났다는 거죠. Das heißt dann, Johannes der Täufer, er ist dann auch ein Nachfahre von Aaron, ein ganz genauer Nachfahre. 예수님이 세례 요한에게 세례를 받으러 왔습니다. Und Jesus ging dann zu Täufer Johannes, um die Taufe zu bekommen. 그때 세례 요한이 이제 예수님에게 안수하고 세례를 베푸는데요. Und an dem Tag können wir sehen, dass dann Täufer Johannes den Jesus getauft hat. 예, 저는 이스라엘에 제가 잘 아는 선교사님이 이스라엘에 있습니다. Ich kenne einen Pastor, der in Israel missioniert. 예, 이분은 히브리 말을 너무 잘한대요. Und er kann sehr gut Hebräisch. 그래가지고 아예 이스라엘 사람으로 그렇게 생각한답니다, 사람들. Man kann auch sagen, er ist ein Israelit. 이스라엘에서 오래 선교를 했기 때문에 이스라엘 역사, 정치, 성경 아주 잘 아세요. Er hat dort lange missioniert, deshalb kennt er sich dort mit der Geschichte und allem aus. 그래서 저도 자주 전화를 해서 이게 성경적으로 맞는지 안 맞는지 이제 검증을 받아보고 그래 합니다. Ich rufe ihn auch öfters an und frage ihn, ob das stimmt und überprüfe mich dann. 이 선교사님 뭐라고 하냐면 Und dieser Pastor sagt dann, 이스라엘 사람들은 세례를 베풀 때 반드시 안수를 한다고 합니다. die Israeliten, wenn sie sich taufen lassen, brauchen sie erstmal eine Handauflegung. 자, 여러분 마태복음 3장에 한번 Wir 보겠습니다. lesen einmal in Matthäus Kapitel 3. 여기 이제 예수님이 세례 요한에게 세례를 받는 장면인데요. Hier wurde dann Jesus getauft von Johannes. 13절 Vers 13. 이때 예수께서 갈릴리로서 요단강에 이르러 요한에게 세례를 받으려 하신대. Zu der Zeit kam Jesus aus Galiläa an den Jordan zu Johannes, dass er sich von ihm taufen ließe. 요한이 말려 가로되 내가 당신에게 세례를 받아야 할 터인데 당신이 내게로 오시니까. Aber Johannes wehrte ihm und sprach, ich bedarf dessen, dass ich von dir getauft werde und du kommst zu mir. 요한이 처음에 예수님이 세례를 받으려고 하니까 말렸다는 거죠. Anfangs kam dann Jesus, um die Taufe von Johannes zu bekommen, aber Johannes wollte das nicht machen. 예, 예수님은 하나님의 아들인데. Er sagte dann, Jesus, du bist der Sohn Gottes. 내가 어떻게 당신에게 세례를 줄 수 있습니까? Wie kann ich dich taufen? 내가 당신한테 세례를 받아야죠. Ich muss von dir getauft werden. 그때 15절에요. Und dann Vers 15. 예수께서 대답하여 가라사대 이제 허락하라 우리가 이와 같이 하여 모든 의를 이루는 것이 합당하니라 하신대. Jesus aber antwortete und sprach zu ihm, lass es jetzt geschehen, denn so gebührt es uns, alle Gerechtigkeit zu erfüllen. Da ließ er es geschehen. 네가 나에게 세례를 베풀어야 한다.
Du musst mich taufen. 그래야 모든 의가 이루어진다. Dann erst können alle Gerechtigkeiten erfüllt werden. 여러분 이게 무슨 의미냐 Und 하면 was heißt es dann? 구약에 이스라엘 백성들이 제사를 드리잖아요. Im Alten Testament geben ja die Israeliten Opfer. 죄를 지을 때 제물을 끌고 오고 Wenn sie gesündigt haben, dann bringen sie ein Opfer. 예, 제가 한번 말씀드렸죠. Ich habe ja schon mal darüber erzählt. 그래서 그 제물에다가 안수를 합니다. Und man macht dann eine Handelauflegung 그리고 그 제물을 죽이고 und dann tötet man das Opfer. 근데 여러분 문제는 그걸 이제 속죄 제사라고 하는데요. Und das nennt man dann auch ein Sündopfer. 문제가 뭐냐 하면 우리 죄가 씻어집니다. Das Problem ist, unsere Sünde wird gewaschen. 예, 속죄 제사를 통해서 분명히 우리 죄가 씻어지는데요. Durch das Sündopfer werden unsere Sünden ganz genau gewaschen. 근데 문제는 우리가 또 죄를 짓는다는 거죠. Aber das Problem ist, wir sündigen ja nochmals. 여러분 그러면 어떻게 해야 됩니까? Was müssen wir dann machen? 예, 또 죄를 지으면 또 제물을 끌고 와야 되는 겁니다. Wenn man nochmals sündigt, braucht man nochmals ein Sündopfer. 예, 피를 흘리지 않으면 죄가 씻어지지 않으니까요. Denn wenn kein Blutvergießen stattfindet, kann auch keine Sündenvergebung da sein. 그래서 죄를 지을 때마다 피를 흘려야 한다는 것입니다. Das heißt dann jedes Mal, wenn man gesündigt hat, muss man Blut vergießen. 그래서 또 양을 끌고 오고 Dann braucht man nochmals ein Lamm 머리에다가 안수를 하고 und dann macht man eine Handauflegung. 또 양을 죽이고 Und dann tötet man das Lamm nochmals. 피를 번제단 뿔에다가 바르고요. Und das Blut streicht man dann auf die Hörner 예, 그러면 또 죄를 씻습니다. und dann wäscht man die Sünde. 또 문제가 있죠. Aber da ist ja nochmal das Problem. 예, 이 사람 죄를 씻었지만 죄를 짓겠습니까? 안 Er 짓겠습니까? hat zwar gesündigt, oder diese Person hat zwar gesündigt und die Sünde gewaschen, aber sündigt er nochmals oder nicht? 예, 죄 사함을 받았지만 이 사람 또 죄를 짓게 된다는 것입니다. Diese Person hat zwar die Sündenvergebung bekommen, aber diese Person sündigt nochmals. 그러니까 죄를 짓고 제사 드리고 죄를 짓고 제사 드리고 계속 이걸 반복한다는 겁니다. Und dann wiederholt sich das Ganze. Ja, man sündigt und dann wäscht man die Sünde, man sündigt und dann gibt man nochmals ein Opfer. 그래서 하나님이 이스라엘 백성들에게 대속죄일이라는 걸 주셨어요. Deshalb hat Gott ihnen auch sowas wie ein großes Opfer gegeben. 예, 이스라엘 명절 중에 제일 큰 명절 중 하나인데요. Und das ist auch eines der größten Feiertage in Israel. 예, 7월 10일입니다. Und das ist im 10. Juli. 예, 7월 10일 날 백성들의 1년 동안 지은 죄를 한꺼번에 속하는 제사입니다. Am 10. Juli werden dann die ganzen Sünden von den ganzen Israeliten auf einmal gewaschen. 예, 지난 한 해 동안 지은 죄를 한 번에 이제 속하는 거죠. Die Sünden, was man dann in den vergangenen Jahren begangen hat, werden dann auf einmal alle zusammen gewaschen. 왜냐하면 죄를 지을 때마다 양을 다 잡을 수가 없으니까요. Denn man kann ja nicht täglich, nachdem man immer wieder gesündigt hat, ein Opfer bringen. 하나님이 1년의 죄를 한꺼번에 씻도록 하셨다는 거죠. Deshalb hat Gott ihnen auch einen Tag gegeben, wo sie die ganzen Sünden auf einmal waschen. 여러분 이때 중요한 게 뭐냐 하면 Und hier das Wichtige ist, 제물에 안수를 해야 되는데 man gibt dann eine Handauflegung 여러분 이스라엘 백성들이 수백만 명이 되는데 und es gibt aber Hunderttausende von Israeliten. 예, 이 수백만 명 되는 이스라엘 백성들이 어떻게 제물에게 다 안수를 할 수 있습니까? Es gibt Millionen von Menschen. Wie können alle eine Handauflegung geben? 그렇겠죠. Das ist ja wahr, nicht wahr? 예, 여러분 제가 베드로 성당을 가봤는데 Ich war einmal im Petrusdom 예, 베드로 성당에 가면 안에 들어가면 그 베드로 동상이 있습니다. und dort, wenn man einmal reingeht, ist dann eine Statue, Petrus-Statue. 그 가보면 그 동으로 베드로 모양으로 이제 동상을 만들었는데요. Und dort haben sie dann eine Statue gebaut von Petrus. 근데 베드로의 발을 보면 발이 다 닳았어요. Aber wenn man sich die Füße anschaut, die Füße sind schon fast ganz kaputt. 하도 사람들이 많이 만져서 거기는 반질반질하고요. Und die Menschen fassen es immer wieder an, deshalb ist es dort immer glatt. 예, 발가락이 다른 걸 볼 수가 있습니다. Man kann sehen, die Füße sind jetzt zu einem geworden. 왜냐하면 그 베드로 동상에 그 발을 만지고 기도하면 소원이 이루어진다고 그래요. Denn man sagt ja, wenn man die Füße anfasst von der Statue und dazu noch betet, werden die Wünsche erfüllt. 예, 누가 그런 소문을 냈는지 모르겠지만. Ich weiß zwar nicht, wer solche Gerüchte verbreitet hat. 그래서 여러분 베드로 성당 가면 관광객들이 엄청나거든요. Und am Petrusdom gibt es so viele Touristen. 이 사람들이 다 와서 베드로의 발을 만지고 기도를 하니까 발가락이 다 닳아버린 거예요. Und diese
Menschen kommen dann und fassen seine Füße an und die Zehen sind jetzt schon zu einem geworden. 그래 한 번은 가보니까 그 앞에 못 만지도록 딱 막을 쳐놨더라고요. Und ich war einmal dort und dann haben sie dort also sie haben dann geschrieben, dass man es nicht anfassen darf. 여러분 제물의 머리에 이스라엘 그 수백만 명이 안수를 하면 어떻게 되겠습니까? Und wenn Millionen von Menschen eine Handauflegung auf dem Opfer bringen, was passiert dann? 예, 그날 다 안수를 할 수도 없고 불가능하죠. An dem Tag können sie dann kein Opfer bringen, das ist unmöglich. 그래서 대표가 안수를 하는 겁니다. Deshalb macht es dann ein Vertreter. 여러분 레위기 16장에 한번 보십시오. Wir lesen einmal in 3. Mose Kapitel 16. 그 대표가 누구냐 하면 바로 아론 대제사장이었습니다. Und wer ist dieser Vertreter? Und dieser Vertreter ist ja der Aaron, der Hohepriester. 예, 16장 21절. Kapitel 16, Vers 21. 아론은 두 손으로 산 염소의 머리 안수하여 이스라엘 자손의 모든 불의와 그 범한 모든 죄를 고하고 그 죄를 염소의 머리에 두어 미리 정한 사람들을 맡겨 광야로 보낼지니. Dann soll Aaron seine beiden Hände auf dessen Kopf legen und über ihn bekennen alle Missetat der Israeliten und alle ihre Übertretungen, mit denen sie sich versündigt haben, und soll sie den Bock auf den Kopf legen und ihn durch einen Mann, der bereits steht, in die Wüste bringen lassen. 예, 개인의 속죄 제사를 드릴 때는 죄를 지은 사람이 안수를 하는데요. Wenn alle einzeln ein Opfer bringen und geben, dann macht es auch eine Person. 근데 대속죄일에는 아론이 대표로서 안수를 하는 겁니다. Also diese Personen, die gesündigt haben, machen dann eine Handauflegung und Aaron, an diesem Tag macht es dann nur der Aaron. 예, 아론이 대표로 안수할 때 이스라엘의 모든 일련의 죄가 그 염소에게 제물에게로 넘어가 버리는 거죠. Und wenn Aaron vertreten für das Volk Israel eine Handauflegung gibt und macht, dann werden auch die Sünden da übertragen. 예, 그리고 그 다음에 그 염소를 죽이고 그래 하는 거죠. Und dann bringen sie auch das Opfer dann um. 여러분, 세례 요한이 예수님에게 세례를 베풀 때 Und als dann Johannes der Täufer Jesus getauft hat, 예, 유대인들은 세례할 때 반드시 안수를 한답니다. die Juden, wenn sie dann sich taufen lassen, brauchen sie eine Handauflegung. 예, 안수를 하고 이제 그 다음에 이제 물에 잠그는 거죠. Erstmals macht man eine Handauflegung auf die Person, die sich taufen lassen möchte, und dann geht sie ins Wasser. 그때 예수님이 요한에게 세례를 받으셨는데요. Und an dem Tag hat dann Jesus von Johannes die Taufe bekommen. 예, 세례를 받을 때 그때 예수님이 이 세상의 죄를 세례 요한이 예수님에게 넘긴 것입니다. Als dann Jesus die Taufe bekam, wurde auch eine Handauflegung gemacht von Johannes und die ganze Sünde wurde dann auf ihn übertragen. 예, 요한은 아론의 직계 후손이었기 때문에 Johannes, er ist ja ein Nachfahre von Aaron. 예, 대제사장, 인류를 대표하는 대제사장이었고요. Und er ist ja auch der Hohepriester, der dann das ganze Volk vertreten hat. 그래서 예수님이 성경에서 여자가 낳은 자 중에 세례 요한보다 큰 자가 없다고 이야기하셨습니다. Deshalb steht auch in der Bibel geschrieben, es wurde noch kein großartiger Mann auf die Welt gebracht als der Täufer Johannes. 예, 요한은 인류의 대표였고요. Und Johannes, er ist vertretend. 그 다음에 이제 예수님은 제물이었죠. Er ist der Vertreter für die Welt und Jesus, er ist ja das Opfer. 예, 인간의 죄를 넘겨받는 제물이죠. Er ist ja das Opfer, das dann die menschliche Sünde auf sich trägt. 그래서 이 제물은 흠이 없어야 됩니다. Und das Opfer darf auch keine Fehler haben. 흠이 없어야 제물이 될 자격이 있는 겁니다. Denn erst wenn das Opfer keine Fehler hat, darf es auch ein Opfer sein. 그래서 예수님은 동정녀 마리아에게서 태어났고요. Deshalb wurde Jesus auf die Welt gebracht von der Jungfrau Maria. 예, 남자의 씨를 받지 않았다는 거죠. Also hat er den Samen von einem Mann nicht bekommen. 예, 남자의 씨를 받았다는 말은 아담의 후손이라는 말입니다. Wäre er auf die Welt gebracht durch den Samen eines Mannes, dann heißt es, er ist ein Nachfahre von Adam. 예, 아담의 후손은 날 때부터 죄인으로 태어나는 겁니다. Denn die Nachfahren von Adam, sie sind ja schon von Geburt aus Sünder. 근데 세례 요한은 처녀에게서 태어났기 때문에 Aber Jesus, er wurde von einer Jungfrau auf die Welt gebracht. 예, 우리의 제물로서 이 땅에 오신 것이기 때문에 흠이 없어야 된다는 거죠. Und als unser Opfer ist er ja auf die Welt gekommen, deshalb darf er auch keine Fehler haben. 예, 예수님은 죄 없이 태어나신 분이죠. Jesus ist ja ohne Sünde auf die Welt gekommen. 예, 그 말은
우리의 예수님 당신의 죄가 아니라 우리 인간의 죄 때문에 죽으신다는 것을 이야기하시는 겁니다. Das heißt dann, Jesus, er wurde nicht für seine Sünden am Kreuz gekreuzigt, sondern er wurde für unsere Sünden, er ist für unsere Sünden gestorben. 예, 그래서 요한이 예수님에게 세례를 베풀 때 이 세상의 죄가 예수님에게 넘어갔죠. Und als dann Johannes Jesus taufte, ging dann die ganze Weltsünde auf ihn rüber. 여러분 세상이라는 것은 세상 시작부터 세상 끝까지를 말하는 Und 것이고요. die Welt bedeutet Anfang und bis zum Ende der Welt. 예, 아직 끝이 안 왔죠. Das Ende ist ja noch nicht da, nicht wahr? 근데 예수님은 세상 끝까지의 죄를 가져가셨고 Aber Jesus hat dann die Sünde bis zum Ende der Welt genommen. 또 세상이라는 것은 세상 시작과 끝까지의 모든 인간을 이야기합니다. Und die Welt bedeutet auch alle Menschen, die vom Anfang und bis zum Ende der Welt da sind. 예, 우리는 지금 2020년이죠. 2020년을 살고 있습니다. Jetzt gerade leben wir das Jahr 2020. 여러분 세상이 언제 멸망할지 모르죠. Man weiß ja nie, wann das Ende kommt. 오늘도 태어나고 있는 아이들이 있고요. Es gibt immer noch Kinder, die heute noch auf die Welt gebracht werden. 예, 10년 뒤에 태어날 아이들도 있고. Oder es gibt auch Kinder, die nach 10 Jahren auf diese Welt kommen. 예, 세상이 멸망할 때까지 많은 사람들 아직 더 태어나야 될 사람들이 많습니다. Und bis das Ende der Welt kommt, gibt es so viele Menschen, die auf diese Welt kommen. 근데 이 세상에 있는 모든 죄를 예수님에게 넘겼다는 거죠. Aber es heißt, die ganze Sünde der Menschheit und der Welt wurde dann auf Jesus gegeben. 예, 그게 바로 마태복음 3장이었습니다. Und das ist Matthäus Kapitel 3. 예, 예수님에게 이 세상의 죄가 다 넘어갔다는 것입니다. Das heißt dann, Jesus hat die ganze Weltsünde auf sich getragen. 여러분 그러면 이게 Und 사실이라면 wenn das die Wahrheit ist, 예수님에게 이 세상의 죄가 다 넘어갔다면 und wenn das die Wahrheit ist, dass Jesus die ganze Welt sündet hat, 여러분 더 이상 그러면 우리에게는 죄가 있는 겁니까 없는 겁니까? haben wir dann die Sünde oder nicht? 어떻게 생각하세요? Was denken Sie? 아직도 여러분 속에 죄가 남아 있습니까? Glauben Sie, Sie haben immer noch Sünde in Ihrem Herzen? 내가 죄를 지었으니까 내 속에 있는 거죠. Ja, ich habe ja gesündigt, das heißt ja, ich habe noch die Sünde. 그 말이 맞습니까? Stimmt das aber? 예, 죄를 우리가 지었지만 Wir haben zwar gesündigt, 재물에게 죄가 넘어갔던 것처럼 aber genauso wie unsere Sünde auf das Opfer übertragen wurde, 그때 이제 대속죄날 염소가 2마리가 필요합니다. an dem Tag, wo dann das Opfer stattfindet, dafür braucht man 2 Opfer. 예, 안수에서 1마리는 죽이고요. Ein Opfer bringt man dann nach der Handauflegung 1마리는 이제 안수를 하면 죄를 짊어지잖아요. und ein Opfer hat ja dann die Sünde auf sich 그러면 이 1마리는 아사셀을 위한 염소라고 합니다. und dieses Opfer ist für Azazel. 아사셀이란 뭐냐 하면 멀리 보낸다는 뜻입니다. Azazel bedeutet, es wird weit geschickt. 광야에서 멀리 가도록 염소를 놔버리는 거죠. Das heißt dann, dieses Opfer lassen sie frei in die Wüste, sodass er dann weit weggeht. 예, 우리 죄를 짊어진 재물이 Das Opfer, was dann unsere Sünde trägt, 지금은 내 눈에 보이는데 jetzt gerade sehe ich zwar dieses Opfer, 점점 멀어져 가고 있는 겁니다. aber dieses Opfer entfernt sich immer mit der Zeit. 그러다가 어느 순간에 우리 눈에 안 보이겠죠. Und irgendwann können wir dieses Opfer nicht mehr mit unseren Augen sehen. 내가 눈으로 볼 수 없는 곳으로 갔고 Und dann ist dieses Opfer irgendwo, wo ich ihn auch nicht mehr mit den Augen sehen kann. 그러다가 광야에 있는 어떤 짐승들에게 덜짐승에게 잡아먹혀 죽어버리겠죠. Und dieses Opfer wird dann von wilden Tieren in der Wüste gefressen. 예, 그 염소가 멀리 가는 것을 보면서 Und während man sich anschaut und während man sieht, wie das Opfer weit geht, 예, 점점점 사라져가는 걸 und 보면서 wenn wir sehen, dass sich das Opfer immer entfernt, 예, 내 죄가 사라져 간다는 것입니다. können wir auch sehen, dass unsere Sünden verschwindet. 아, 이제 내 죄가 멀어져 가고 있구나. Also meine Sünde ist jetzt immer weit entfernt von mir. 아, 내 죄가 사라져 가고 있구나. Meine Sünde verschwindet jetzt, 맞죠, 여러분? nicht wahr? 예, 우리의 죄가 사라져 갔다는 겁니다. Das heißt ja, unsere Sünden sind verschwunden. 예, 염소의 등에 엉겨져 가지고요. Und ja, das trägt dann auch das Lamm. 예, 그래서 성경에 보면 동이 서에서 먼 것처럼 우리의 죄를 우리에게서 멀어지게 하셨다는 겁니다. Und es steht auch in der Bibel geschrieben, genauso wie die Entfernung vom Osten bis zum Westen ist auch unsere Sünde so weit 또 entfernt 우리는 von 더 uns. 이상 죄가 없는 거죠. Das heißt dann, wir haben keine Sünde mehr. 그래서 요한복음 1장 29절에 보십시오. Und wir lesen einmal in Johannes Kapitel 1, Vers 29. 예, 요한복음 1장 29절.
Johannes 1, Vers 29. 이튿날 요한이 예수께서 자기에게 나오심을 보고하로되 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Am nächsten Tag sieht Johannes, dass Jesus zu ihm kommt und spricht, siehe, das ist Gottes Lamm, das der Weltsünde trägt. 예, 예수님을 보고 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이다. Er sah dann Jesus und sagte, siehe, das ist das Lamm Gottes, das die Weltsünde trägt. 여러분 예수님이 우리의 죄를 지고 멀리 가셨다는 Das 겁니다. heißt dann, Jesus hat unsere Sünden auf sich geladen und hat sich dann immer weiter entfernt. 광야 멀리 가서 거기에서 짐승에게 먹혀 죽었던 것처럼 Genauso wie das Opfer dann in der Wüste war und von einem wilden Tier aufgefressen wurde. 우리 죄를 짊어지신 예수님이 십자가에 올라가셔서 십자가에서 못 박혀 죽으셨다는 겁니다. Der Jesus, der unsere Sünden auf sich geladen hat, er wurde dann am Kreuz gekreuzigt. 여러분 그러면 우리 죄가 끝났습니까? 안 끝났습니까? Heißt es dann, dass unsere Sünden jetzt beendet wurde oder nicht? 여러분 죄를 아직도 여러분이 가지고 계십니까? Glauben Sie immer noch, dass Sie Ihre eigenen Sünden tragen? 아니죠. Das ist ja nicht wahr. 더 이상 우리 안에 죄가 없는 겁니다. Das heißt dann, wir haben keine Sünde mehr in uns. 예, 여러분 물론 우리는 또 죄를 짓습니다. Natürlich sündigen wir weiterhin. 그래서 예수님은 이 세상의 죄를 다 가져가셨다는 겁니다. Aber genau deshalb hat ja Jesus die ganze Weltsünde auf sich geladen. 예, 이 세상의 모든 죄가 예수님에게로 넘어갔다고 성경은 분명히 이야기하고 있습니다. Und die Bibel sagt uns ganz genau und ganz klar, dass Jesus unsere Sünden auf sich geladen hat. 그리고 그 모든 죄가 끝이 난 것이 바로 십자가라는 것입니다. Und am Kreuz wurden dann auch unsere ganzen Sünden beendet. 여러분의 죄가 사해졌다는 확실한 증거가 바로 십자가라는 것입니다. Und das Kreuz ist ein Beweis, dass unsere Sünden jetzt verschwunden sind. 여러분 어제가 이제 부활절이었는데요. Gestern war ja Ostern 예수님은 우리 죄를 위하여 죽으셨다고 성경은 이야기합니다. und die Bibel sagt, dass Jesus für unsere Sünden gestorben ist. 자, 로마서 4장 Wir 보겠습니다. lesen einmal Römer Kapitel 4. 로마서 4장 25절. Vers 25. 예수는 우리 범죄함을 위하여 내어줌이 되고 또한 우리를 의롭다 하심을 위하여 살아나셨느니라. Welcher ist unserer Sünde willen dahingegeben, unserer Rechtfertigung willen auferweckt. 예, 우리 죄를 위하여 내어줌이 되었다. Für unsere Sünden wurde er hingegeben. 예, 죽으셨다는 거죠. Das heißt dann, er ist gestorben. 하나님이 예수님을 죽음에 내어줬다는 것입니다. Gott hat Jesus zum Tod, den Tod gegeben. 그리고 우리를 의롭다 하심을 위하여 살아나셨느니라. Und um unserer Rechtfertigung wurde er auferweckt. 자, 여러분 예를 들어 가지고요. Zum Beispiel, 제가 죄를 지었습니다. ich habe gesündigt. 예, 어디 가서 이제 도둑질을 했습니다. Ich war irgendwo und habe etwas geklaut. 그래가지고 제가 감옥에 2년을 간 거예요. Und ich muss dann dafür 2 Jahre ins Gefängnis. 3년을 갔다고 Oder 해봅시다. 3 Jahre. 그러면 교회 사람들이나 저를 아는 사람들이 저희 집에 연락할 거잖아요. Dann werden ein paar Geschwister der Gemeinde oder ein paar Bekannte von mir anrufen. 제 아내한테 연락해서 오 목사님 나오셨습니까? Sie werden ja meine Frau anrufen und fragen, ist jetzt der Pastor O frei? 아니요, 아직 감옥에 있습니다. Dann wird sie sagen, nein, er ist noch im Gefängnis. 사모님 힘내십시오. Ja, Pastorfrau, du brauchst Kraft. 또 나중에 전화했는데 오 목사님 나오셨습니까? Und dann rufen sie nochmals an und sagen, ja, ist denn jetzt der Pastor O frei? 아니요, 아직 1년 남았습니다. Nein, noch 1 Jahr ist übrig. 그 다음에 전화를 했는데 Und dann haben sie nochmals angerufen 우리 남편 나왔습니다. und dann sagt die Frau, ja, mein Mann ist jetzt frei. 이제 마음 잡고 새롭게 살고 있습니다. Er fängt jetzt ein ganz neues Leben an. 예, 만약에 제가 이제 감옥에 들어갔다가 나왔다면 Nehmen wir an, ich war im Gefängnis und bin jetzt frei 뭘 말하는 겁니까? und darf jetzt raus. Was heißt es dann? 예, 나의 죄값이 다 끝났다는 걸 말하죠. Ich habe meinen Preis für die Sünde schon bezahlt. 감옥에 있다는 것은 Dass ich noch im Gefängnis bin, 죄값을 받고 있다는 거고요. heißt, ich muss noch diesen Preis zahlen. 예, 감옥에서 나왔다는 것은 Und wenn ich frei bin vom Gefängnis, 죄값을 다 받았다는 것입니다. heißt es dann, Sie haben schon den Preis für diese Sünde bekommen. 예, 죄값을 다 받았으면 더 이상 죄인이 아니죠. Das heißt dann, ich bin kein Sünder mehr. 그렇죠? Nicht wahr? 예,
죄는 한 번만에 벌을 받으면 한 번만 벌을 받으면 됩니다. Für die Sünde muss man nur einmal diesen Preis bezahlen. 예, 정확하게 죄에 대한 벌을 받으면 그 죄는 끝이 납니다. Und wenn man dann diesen Preis bezahlt hat, ist auch die Sünde beendet worden. 예수님이 3일 동안 무덤에 계셨는데요. Jesus war ja 3 Tage am Grab. 예, 3일 동안 우리의 죄값을 받으셨다는 것입니다. Das heißt, 3 Tage lang hat er im Grab diese Preise bezahlt. 3일 만에 부활하셨는데 Nach 3 Tagen ist er dann auferstanden. 부활하셨다는 것은 무덤에서 나왔다는 겁니다. Und dass er dann auferstanden ist, bedeutet, er ist jetzt frei von dem Grab. 예, 감옥에서 빠져나왔다는 거죠. Er ist jetzt frei von dem Gefängnis. 뭘 말합니까? Was heißt es? 죄의 벌을 다 받았다는 겁니다. Er hat den Preis für die Sünde schon bezahlt. 여러분 그게 바로 부활입니다. Und das ist die Auferstehung. 부활하신 예수님 우리에게 말씀하시는 겁니다. Und Jesus, der auferstanden ist, sagt uns, 내가 너의 죄의 벌을 다 받았어. ich habe den Preis für eure Sünde schon abbezahlt. 너는 이제 죄인이 아니야. Du bist kein Sünder mehr. 너는 이제 의로워. Du bist gerecht. 예, 예수는 우리 범죄함을 위해 내어줌이 되고 Jesus wurde für unsere Straftaten dahingegeben 또한 우리를 의롭다 하심을 위하여 und 살아나셨느니라. unserer Rechtfertigung willen auferweckt. 예, 부활하신 예수님이 여러분을 의롭다고 증가하고 계십니다. Und Jesus, der auferstanden ist, bezeugt, dass wir gerecht sind. 여러분은 죄인입니까? 의인입니까? Sind sie Sünder oder sind sie Gerechte? 여러분 자기 생각을 믿는 사람은 죄를 짓기 때문에 나는 죄인이라고 믿고요. Diejenigen, die noch an ihren Gedanken glauben, denken, ja, ich habe gesündigt, deshalb bin ich ein Sünder. 예수님의 말씀을 믿는 사람들은 Und diejenigen, die an das Wort Jesu glauben, 내가 죄를 지었지만 sagen, ich habe zwar gesündigt, 예수님이 내 벌을 대신 받으셨기 때문에 aber Jesus hat ja die Strafe für meine Sünde schon bekommen. 내 죄는 끝이 났어. Deshalb wurde auch meine Sünde hier beendet. 더 이상 난 죄인이 아니야. Ich bin kein Sünder mehr. 나는 의로워. Ich bin gerecht. 예, 의인이라고 믿는다는 것입니다. Und diese Menschen glauben, dass sie gerecht sind. 여러분, 어제가 부활절이었는데 Gestern war ja Ostern. 부활절 날 우리가 계란을 서로 나누고 이렇게 합니다. Und am Ostern essen wir ja immer Eier. 예, 여러분 부활절만 우리가 오늘도 이제 휴일인데요. Und heute ist ja auch ein Feiertag. 예, 부활절만 이렇게 우리가 보내야 되는 게 아니라 부활의 참된 의미를 알아야 됩니다. Ich glaube, wir sollten nicht nur Ostern einfach so feiern, sondern auch die wahre Bedeutung von Ostern kennenlernen. 여러분은 더 이상 죄인이 아닙니다. Denn sie sind ja nicht mehr ein Sünder. 예수님이 여러분들을 의롭게 하셨습니다. Jesus hat sie gerecht gemacht. 예, 오늘 여기까지 하도록 하겠습니다. Das war's dann für heute. 내일 저녁에 또 뵙도록 Ich 하겠습니다. werde Sie dann morgen Abend wieder treffen. 안녕히 계십시오. Dankeschön.